Hallo, meine Lieben! So, heute gibt es mal keinen normalen Vlog, und zwar aus einem ganz einfachen Grund. Nämlich, dass heute schon Dienstag ist und ich eigentlich gestern hätte sollen einen Vlog machen. Leider haben wir das nicht geschafft. Und zwar ist es so gewesen, wir haben ganz normal angefangen, zum Morgen gegessen, angefangen zu arbeiten. Auch unseren wöchentlichen Creativity Boost gehabt am Montagmorgen. Aber nachher sind wir plötzlich so vertieft gewesen in unsere Arbeit und es hat uns einfach so gepackt, dass wir ganz vergessen haben zu vloggen. Dafür kann ich euch jetzt schon ein erstes kleines Resultat präsentieren. Ich habe ja die, oder wir haben die ganze letzte Woche immer wieder mal davon geredet, dass wir ein Kollektiv gründen und dass wir euch mal ein bisschen darüber erzählen, um was es da genau geht. Und wir können zwar immer noch nicht ganz alles verraten, und zwar auch aus dem einfachen Grund, weil wir uns noch nicht über alles ganz genau im Klaren sind, aber wir können euch zumindest schon mal einen Namen zeigen, wie wir uns nennen. Und zwar nennen wir uns Square Coconut. Ja, wir haben ewig lang an einem Namen studiert. Das war also hauptsächlich unser ganzes Brainstorming letzte Woche. Und dann x Sachen ausprobiert. Aufs Mal ist Meli gekommen und hat gesagt, ja, wieso nehmen wir nicht einfach Square Coconut? Und uns hat das allen irgendwie so gut gefallen, weil Square, das heisst eigentlich nichts anderes, als dass wir vier Leute sind, wie vier Seiten von einem Quadrat. Und Coconut, das ist eine kleine Anekdote, wir haben uns damals in Vietnam eigentlich bei einem Kokosnusskaffee erst so richtig kennengelernt. Und darum haben wir gefunden, das passt doch super. Und auch zusammen Square Coconut, das ist halt ein Kokosnuss, der nicht rund ist, eine, die ein bisschen aus der Reihe tanzt. Und wir haben gefunden, das passt doch eigentlich auch noch ganz gut zu uns, weil wir ja auch ein bisschen aus der Reihe tanzen mit dem, was wir machen. Momentan sind wir gerade dran, unsere Webseite zum Laufen zu bringen. Das ist eigentlich das, was wir die ganzen letzten Tage gemacht haben. Wir wollen bis Ende Woche eine Webseite da oben haben, wo man zumindest schon mal ein bisschen sieht, was da entsteht, wo wir dann auch können an potenzielle Kunden oder einfach an Leute rauslassen, die sich für das interessieren. Weil Square Coconut, also unser Kollektiv, das soll nicht einfach nur irgendwie wie eine Agentur sein, die jetzt rein dafür da ist, um Freelancer-Aufträge oder so reinzuholen, sondern wir probieren eigentlich das ganze Kollektiv nicht nur auf die Arbeit zu beschränken, sondern wie aus dem heraus vielleicht ein System zu entwickeln, das vielleicht auch andere können für sich anwenden können, wo es einfach darum geht, dass sich Leute, die gleiche Träume haben, gleiche Ziele haben, so wie wir jetzt, dass sich die zusammenschliessen, einander gegenseitig unterstützen und so hoffentlich gemeinsam schneller und eher zum Ziel kommen. Ja, das wäre es eigentlich auch schon gewesen vom heutigen Video. Wie gesagt, ist halt das mal kein normaler Vlog gewesen. Aber morgen gibt es wieder etwas Spannendes. Also morgen für euch. Das ist nämlich das, was wir heute gemacht haben. Wir haben heute seit langem endlich wieder mal einen Ausflug gemacht, sind in Ubud gewesen, im Monkey Forest. Und da gibt es sicher dann auch einen ganz spannenden Vlog draus. Der macht dann wieder die Meli. Und ja, in der Zwischenzeit würde ich sagen, wie immer, macht's gut, passt auf euch auf und in dem Fall bis bald. Tschüss zusammen.